Ein wunderschönen guten Tag zusammen. Vor 40 Jahren wurde diese kleine Single zum ersten Mal veröffentlicht von Frank Sinatra, New York, New York. Und dieser Song ist zu einem der größten Evergreens geworden und nach 40 Jahren auch noch genauso frisch wie ich nach 45 Jahren. Und deswegen gibt's von mir jetzt ein kleines Ständchen zum Geburtstag. I want to be a part of it, New York, New York. These vagabond shoes are longin' to stray right through the very heart of it, New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep And find I'm king of the hill, top of the heap These little town blues are melting away I'll make a brand new start of it in old New York If I can make it there, I'll make it anywhere It's up to you, New York New York New York Alles Gute zum Geburtstag!